Der Garda Classico Rosso Superiore der Cantina Franzosi wurde ganz traditionell aus Gruppello, Massimino, Barbera und Sangiovese erzeugt und dann im großen Holzpass ausgebaut. Für mich ein Wein, der jeden Badolino-Liebhaber fesseln wird und durch seine verführerisch süffige Art begeistert. Dieser Wein ist frisch, saftig und bereitet einen viel Spaß. Perfekt für den Abend mit Freunden.